Christian Kleid. Ja, heit is mei Stimmung leider e weng gedrübt. Weil ich eigentlich was Schwers vorhab. Ja. Ich weiß jetzt gar net so richtig, wie ich da anfangen soll. Brutal. Das Problem is halt, ich komm momentan nimmer aus meiner Haut raus. Weil, das müsst ihr so verstehen, aber ob ei mehr Leit kennen und mich aa. Ja. Und umso länger dass ich halt wart, umso schwerer wird's halt für mich. Sinn und Zweck vom, wart einmal. Sinn und Zweck von dem Video is halt einfach, dass ich mich outen möcht. Also, ich muss mich outen, weil sonst geht ja grad der Schmerz um mir oder, ja, ihr wisst eh, wie's läuft. Ich hab halt narrische Angst, wenn ich mich jetzt out, dass mich dann keiner mehr leiden kann und ich bin unt und durch. Das is halt das Problem. Ich weiß jetzt gar net so richtig, wie ich das sagen soll. Kruzifix. Ja, Leit, ich hau's jetzt einfach raus und es is dann für alle beiden oder für alle Seiten besser für mich und leckt's mich am Arsch, leckt's mich am Arsch. Für mich und für die, die wo mich kennen. Und ich hau's jetzt raus und ich muss ganz ehrlich sagen, ich out mich jetzt. Und ich bin Sakrament, Sakrament. Ja, ich bin halt ein Transalkoholiker. Ein Transalkoholiker bin ich, ganz einfach. Ich bin ein gschissener Alkoholiker, gefangen in so einem gschissenen, nüchternen Körper. Jetzt wisst ihr's. Boah, mir fehlt jetzt in die Hosen. Jetzt is das endlich heraus. Leit. Seid's mir net bös, aber ich hab mich jetzt geoutet und ich steh dazu und ich bin wirklich ein Transalkoholiker. Und das is scheiße, wenn man ein Alkoholiker is, gefangen in so einem falschen Körper, in so einem nüchternen Körper. Also Leit, Prost. Und in dem Sinn nochmal, seid's mir bitte net bös, aber es hat jetzt raus müssen. Dankeschön fürs Zuhören. Pfiat eich. Oh, is jetzt mir leicht. Oh, endlich is das um.